So guys, bibili na kami ng bihayas mama, step. Stiefmütterchen. Ano siya? Bayula Corinota. Bayula Corinita. Bibili na kami kasi nga ano na kami. Maganda na naman yung panahon at malapit na yung summer. Ach, guck mal hier, schön mit Orange. Hey guys, di ba marami yan sa atin dito? Yung ganito ba? Yung ganito, di ba marami yan sa atin? Parang gusto kong bumili. Ang ganda nito guys. Oh, ang ganda ng color. Gusto ko yun. Eto. Bilhin ko yan. Anong pangalan nito? Candycium Variagatum. Variagatum. Marami yan sa atin eh. Aso. Stefan? Ja, weiß ich nicht. Der ist irgendwo lang gelaufen. Lang. Ah, Topf. Wir müssen die Ach, die Topfen. Töpfe müssen doch noch. Ja, muss Ja, noch. da Wie können kann wir man ja das die rein? Blumen reinstellen. Die ist ja so, ich weiß gar nicht mehr wohin damit. Guckst du es mal. Und die andere ist auch so groß. Sag's mal von Weiß ich aber Stefan. nicht, ob ich die im Sommer mal rausstelle. Ja, guck mal, was ist das? Das sind Blumen drauf. Achso. Wo ist Stefan? Ja, weiß ich nicht. Der ist irgendwo lang gelaufen. Lang. Ah, Die kleinen die Topf. waren in der Nähe. Wir müssen die Ach, die Topfen. Töpfe müssen doch noch. Ja, muss Ja, noch. da Wie können kann man wir ja das die rein? Uy, ang lalaki ng mga lagayan ng mga... Ja? Bibili kami ng lagayan ng bulaklak, guys. Ang laki-laki. Ayan, lumaki na kasi yung bulaklak namin. Kaya ayan, bibili kami ng tof. Ay, bumili na naman siya. Was ist das, babe? Kahoy? Kahoy. Gagawa kami ng ano. Kann ich aber nur selber bauen. Gagawa kami ng ano naman. Yung sa computer niya ba? Gagawa naman siya. Weil das ist ja so eine Schräge drin, das kannst du nicht kaufen. Ja. So die kleinen Orte. Jo, perfekt.